Kaufen Ich kaufe, du kaufst, er, sie, es kauft, wir kaufen, ihr kauft, sie kaufen. Fall Akkusativ Ich kaufe etwas. Substantiv Der Kauf. Imperativ Kaufe nicht zu viel. Grammatik 1. Etwas kaufen 2. Sich oder jemandem etwas kaufen Ich habe mir eine neue Jacke gekauft. Kannst du mir bitte eine Flasche Wasser kaufen? Was will sie heute noch alles kaufen? Verkäufe nicht zu viel. Verkäufe nicht zu viel. sondern worden